Hallo meine lieben Leute. Ich grüße euch überall, wo euch seid. Ich bin die Mutter von Levi, ich bin die Mutter von Magloire. Ich denke, neues Jahr ist angefangen. Ich habe niemand bis jetzt gewünscht vor neues Jahr. Wir sind immer noch Januar, man kann das immer noch wünschen. Meine lieben Leute, wir sind 2021. Ich denke, viele Leute leiden für diese Krankheit Coronavirus. Viele Leute sind einsam, viele Leute haben uns verlassen, viele Leute sind nicht glücklich, kann ich nur sagen. So, ich bin nicht glücklich, weil bis heute meine Tochter ist schon 2 Jahre in Pflegefamilie. Ja, wir haben ihn weggenommen November 2019. November 2020 war ein Jahr und wir gehen jetzt 2021. Meine lieben Leute, ich habe einen guten Anwalt. Ich kann sagen, wenn mein Anwalt hört mich, ich kann mit Ihnen gut die Sachen mitteilen. Das ist auch wieder gekommen. Ich habe einen Anwalt gefunden, wegen meines Sohnes, Levi. Da in Merzig, Herr Beck, ein Jahr wieder nichts gemacht. Ich habe ihm einen Brief geschrieben. Ich habe ihm gesagt, ich habe schon Erfahrung von Magloire, Anwalt in Köln, Lenz, hat nichts gemacht, mit dem Jugendamt kooperieren. Ich denke auch, diese Herr hat auch mit dem Jugendamt kooperiert. Das ist eher Kooperation wegen unserer Sachen, wegen unserer Kinder. Hat auch nichts gemacht für meine Tochter, für meinen Sohn. Ein Jahr kalt. So, hat mich geschrieben, wenn ich nicht glücklich bin und ich kann vertrauen, ich muss einen anderen Anwalt suchen. Okay, gut. Vergessen wir das. Wieder ein Jahr Verlust. Wenn ich spreche über meine Probleme, ich bin Afrikanerin. Ich habe andere Mentalität, ich habe andere Stamm, ich komme aus anderem Land. Die Deutsche soll die Menschen respektieren. Ich habe Kinder, die 25 Jahre ist, die 20 Jahre ist, die ist großgezogen. Ich will euch meine Kinder in diesem Video präsentieren. Und meine Magloire lebt in Heim, in Pflegefamilie. Zu behaupten, diese gute Akte, dass ich nicht Fähigkeit bin, meine Kinder großzuziehen. Euer Geschäft ist gut. Bring mir dieses Jahr nicht in böse Schwierigkeit. Gib meine Tochter zurück. Ich habe keinen Bock mit Jugendamt zusammenarbeiten. Ich habe schon alles gemacht. Eure scheiße Termine, euer Scheiß gebabbelt. Wenn euch Geld sucht ihr Geld, wo die Kinder Schwierigkeit haben. Von mich aus kann euch in Afrika gehen, die armen Kinder in Afrika in Europa zu bringen und in viele Familien zu geben, dann hab euch genau diese Arbeit. Dieses Geld verdient euch gut. Aber lasst die Kinder die Familie haben, zu ihrer Familie. Guck mal, dieses Coronavirus hat viele Familien getrennt, viele Familien verlassen. Mutter tot, Papa tot, Oma tot, wegen dieser Corona. Habt euch für diese Krankheit nicht Lektion? Die Kinder die Familie haben, ihre Familie zu lassen. Die Kinder die Familie haben, ihre Familie glücklich zu leben. Wie lange müssen wir noch leiden? Wie lange müssen wir? Ich leide nicht. Für mich, seid für mich eine Arbeiter, von nichts. Für mich sind Arbeiter, sie sind meine Dienst, diese vier Familien für mich sind ein Dienstmädchen. Die machen für mich die Kinder waschen, essen, ankaufen, so. Aber für meine Schmerzen ist nur, meine Kinder, meine Tochter Magloire bekommt nicht von mir Education. Mein Sohn ist 2 Jahre zurück. Warum befreit mein Sohn nicht? Warum geht mein Sohn gerecht nicht zurück? Ich habe einen Anwalt gehabt, er hat wieder mit diesem Anwalt kooperieren.
dass der von meinem Papier nichts macht. So ist euer scheiße System. Ich will niemand Böses tun. Teufelisch nicht und etwas nicht. Was ich bin mit euch, ich gehe mit euch, wie euch immer will. Wir müssen dumm bleiben, damit euch denken, ja, egal was ich mache, so wie bei euch ist scheißegal. Ich habe keine Angst vor euer Scheißgesetz. Jeden Tag die Kinder werden jeden Tag die Kinder hier, ich spreche von Deutschland, vergewaltigen. Die Mädchen sind vergewaltigen, die Jungen werden vergewaltigen. Vergewaltigung. Ich habe viel Bericht. Ich lese. Besonders Kinder im Heim. 9 Jahre, 10 Jahre, die sind schon nicht mehr junge Frau. Die sind schon gegenseitig, die schlafen gegenseitig. Die kleinen Kinder im Heim werden von den erwachsenen Leuten Finger gesteckt. Ich bin als Schwarze, die beleidigen uns jeden Tag Neger, Schwarze. Mein Sohn auch genauso. Mein Sohn hat es verstanden. Es gibt auch Kinder, die beleidigen ihn Neger. So fängt das mal an. Und meine Negerkinder ist im Heim, in Pflegefamilie. Ich denke nicht, alle Kinder in dieser Pflegefamilie mögen meine Tochter. Und wenn diese Pflegemutter, warum arbeitet nicht umsonst? Wenn ihr das hätte umsonst, hätte diese Pflegemutter nicht meine Tochter aufpassen. Das denke ich nicht. Er tut nur so, ob der gut ist, zu meiner Tochter, aber ist ja nichts. Nie eine Weiße will eine schwarze Kindergosti mit seinem eigenen Herz. Es gibt nicht. Nur wegen Geld macht euch das. Meine Tochter mir entfremdet. Ja, das habe euch gut gepackt, aber es ist nicht zu Ende. Denke nicht, es ist nicht zu Ende. Wegen meiner Tochter Magloire. Ich will die Stellen anfassen, wo ich nicht anfassen muss. Ich bereue das von meiner Tochter. Ich schwöre, dieses Jahr, es will einen von euch Liebe stoßen. Weil es reicht. Man kann nicht mehr in seine Leben, wie das sein muss. Einmal diese Jugendamt kommt, deine Familie ist kaputt. Ja, deshalb ich sage alle Afrikaner Leute, na ole bela bino ba africain na Europe, na Deutschland, botelema. Tout ça manifestation pour na bana oba zo ba famille. In Familie Kinder will nicht glücklich sein. Familie Kinder haben die Heimkinder werden immer depressieren. Die sind nicht glücklich, diese Heimkinder. Mein Sohn kann nicht diese Leute sehen. Mein Sohn kann diese Leute überhaupt nicht sehen, überhaupt nicht leiden. Aber die verstehen das nicht. Jugendamt immer zu mir klingelt immer, ich will nicht sprechen. Die ruft an, ich will nicht. Obwohl mein Sohn will mit niemandem sprechen. Aber die kann einfach das nicht locker lassen. Diese Leute kann nicht mehr locker lassen. Wenn man ich bin Afrikaner, ich bin in 100 Grad geboren, ich bin nicht in Kälte geboren. Dann kann euch mal euer Kopf da ticken. Ich mit euch, wir sind nicht in gleichen Boden gekommen. Ich bin in andere Erde gekommen. Meine Education ist nicht eure Education. Meine Beziehung ist nicht eure Beziehung. Eure Kinder werden schon 10 Jahre vergewaltigt. Eure Kinder werden schon 9 Jahre schon, die weiß nicht, wie man mit einem Mann ins Bett schläft. Ich habe 19-Jährige, hat keine Freund gehabt, meine Tochter, 19 Jahre. So habe ich meine Tochter großgezogen. Mit Disput, mit Respekt. Aber nicht für Europäer Kinder oder deutsche Kinder. In 9 Jahren schon, 10 Jahre schon. Das unten
Komm schon, Lor ist schon frei. Besonders diese Heimkinder. Diese Depression Heimkinder. Jugendamt macht die Familie kaputt. Die macht nicht die Familie glücklich. Die macht die Familie kaputt. Tag und Nacht die Familie kaputt. Dann die sitzt ihr Büro da, dreht sie in den Stuhl, Computer, tiki. Jetzt in Corona-Zeit, ja, die haben sowieso nichts zu tun. Jetzt die gucken nur, welche Familie nehmen wir die Kinder weg. Wegen dieser Corona-Situation, jede sind durchgedreht. Manche kommen die Kinder nicht zurecht, aber ich komme die Kinder gut zurecht. Ich habe sogar 2 behinderte Kinder, die ich immer manchmal aufpassen muss. Und manchmal die sagt zu mir, wie ist das, dass deine Tochter in faire Familie ist? Ja, weil dort Gesetz dumm Gesetz ist, die dumme Leute sind, die Rassisten sind. Die haben nicht alle. Die Kinder, die Familie haben, ich werde in die Hand gesteckt. Wo gibt das in der Welt? Nur bei euch. In Frankreich werden die Kinder in die Heim genommen, wenn die Kinder misshandelt. Aber euch nicht. Meine Magloire war nicht misshandelt, Kinder. Nicht verhungert, nicht alleine gelassen, nur eure Situation. Magloire hat angerufen, hat gerufen. Er versucht immer Geschichte von euch zu machen, damit euch unsere Kinder in euer Heim, euer freies Heim, wo euch mal baut, die Kinder zu stecken. Ich habe keine Angst vor dem Jugendamt. Ich habe keine Angst vor niemanden. Ich bin Afrikanerin, ich will mein Land zurückgehen mit meinen Kindern. Auch meine großen Kinder die sagen, Mama, meine großen Kinder, sagt schon, Mama, dieses Land, wir sind hier geboren, aber ist nicht von uns. Man lebt nicht hier in Deutschland glücklich. Das ist nur ein Land. Man muss, alle Leute wollen geldgierig, Geld. Keine menschliche Herz, das kommt von oben bis unten, das ist klar. Ein Land mit Schwulsack da im Büro arbeitet. Manche haben keine Frau, oder von oben bis unten, die Politiker schwul, die lesbisch, die haben kein Herz. Wenn euch Herz habe, dann hätte euch dieses Gesetz schon gewechselt. Dass euch nicht, manche haben keine Kinder auf die Welt gemacht, die weiß nicht, wie man 9-monatige Schwangerschaft trage, die weiß nicht, wie man Kinder Brust gebe, die weiß nicht, wie man die Kinder Babygefühl habe. Die hat das nicht. Selbst waren Kinder groß geworden, aber ich schwul geworden. Selbst waren Kinder groß geworden, ich lesbisch geworden. Gegenzeit. Euer Teufelssachen, euer Teufelgesetz macht euch mit aller Familie, diese Teufel, und die Familie lebt nicht glücklich. Wo sind wir? Wo sollen wir noch glücklich leben? Auf dieser Welt, auf dieser Erde, jeder hat Recht, glücklich zu sein. Jeder. Gib meine Magloire zurück. Gib meine Tochter zurück. Bevor jemand seine Beine ecken würde auf deine Liebe, keine Beine liebt, Blinde liebt, gib meine Tochter zurück. Wenn euch meine Tochter nicht zurückgeben, ich will mit dem Jugendamt teuflisch kämpfen. Ich schwöre auf meinen Gott. Weil wenn ich nur gehe, gesetzlich, ich denke, wir sind die Macht. Fuck euch mit eurer Macht. Ich will meine Tochter zurückhaben. Wenn ich meine Tochter nicht zurückkriege, wie euch immer sagte, wir sind nicht fähig, das Kind, meine Tochter zu besuchen. 5 Leute oder 4 Leute, die Pflegemutter da. Was macht die Pflegemutter da? Zu zeigen, dass Magloire hat Angst vor mir. Ich habe meine Tochter nicht getan. Und teuflisch habe ich mit meiner Tochter verwandelt. Meine Tochter hat mich lieb, das weiß ich ganz genau. Alle meine Kinder lieben mich. Ich bin die beste Mutter auf dieser Welt. Für meine Tochter, für meine Kinder. Ich weiß genau, wie mit Kindern umgehen kann. Und nicht ein Jugendamt will mir zeigen, wie ich mit meinen Kindern gehe.
Ich habe 4 Kinder auf die Welt. Hier, unten, da, hier. Diese Bauch hat 4-mal Schwangerschaft und 9 Monate auf die Welt gebracht. Und niemand war mit mir im Krankenhaus. Ich habe niemanden von euch, von Jugendamt gebumsen, diese Kinder auf die Welt gebracht. Sondern ich war sicher für ihr Papa. Wenn die Papa denkt, ja, er muss die Kinder aufpassen, wenn die Liebe da ist, bei mir ist egal. Wenn die Papa nicht will mit den Kindern aufpassen, dann verpiss dich, ich passe auf meine Kinder alleine auf. Und davon brauche ich keine Jugendamt. Also heute, ich bin aufgeregt. Ich habe einen Toten gesehen seit 23. Dezember und bis diese Woche war das am 26. Ich denke am Montag. Das tut weh. Dass meine Kinder verlieren immer meine Erziehung, meine Liebe. Das Kind ist gestillt hier, meine Brust. Verliert meine Liebe für die Mama. Teufelland. Ich habe gebeten, dass mein Land, diese Auslandpräsident von Ruanda rausgeht mit der scheiße Politik, mit der Korruption, dass wir einen kongolesischen Präsident kriegen, damit unser Land nach vorne führen. Damit wir, so wie ich hier, in meine Heimat zurückkehren. Die Leute, die dort lebt, die sterben nicht. Auch ohne Soziale, auch ohne Krankenkasse. Wir lieben. Die Leute lieben in Kongo. Ohne Stress. Nicht so wie hier. Bürokrate, das Papier, das. Ich will nicht mein Heimatland gehen, ich bin stolz auf Deutschland. Nee! Von den ganzen Jahren, die ich hier gelebt habe, fast 30 Jahre, 25 Jahre. Mein erstes Tod ist hier geboren. Ich bin 5 Jahre vorher hier gekommen. Was habe ich in Deutschland? Nur Stress. Besonders, dass ich konstant meine Kinder gehangen. Seit da gibt es nur Probleme. Denkt euch, wenn mir diesen Mund bitten zu sprechen, man bekommt Anwälte, Jugendamt spielt Korruption mit Anwalt. Weil sie denkt, ja, diese Leute haben keine Geld bekommen, wie heißt das, diese Gerichtskosten, Es gibt Wunder, dass manche Leute nicht arbeiten gehen, weil Deutschland hat viel Geld. Deutschland sucht Arbeit. Warum sollen andere Leute arbeiten? Wenn ich arbeiten gehe, weil ich bin keine Faulenzen. Ich kämpfe um meine Leben. Ich will tougher sein, ich will stark sein. Deshalb habe ich gearbeitet. Sonst ich brauche keine Arbeit zu gehen. Ich will meine Tochter zurück haben. Ich will meine Tochter Magloire zurück haben. Wenn euch mein Akta so bei euch, niemand will mich erledigen. Niemand von euch will mich, meine Nase, meine kleine Nase, meine kurze Nase hier runterziehen. Niemand von euch. Niemanden. Wenn euch halt von mir, ich habe auch was von euch. Ja. Warum provoziert euch, warum macht euch die Leute aggressiv? Warum macht euch die Leute, die nett sind, die gut sind, verwandeln diese Leute, böse zu sein? Warum? Warum? Befreit unsere Kinder. Befreit unsere Kinder. Es gibt Heimat, es gibt Leute, die euch brauchen in andere Heimatland. Warum holt euch diese Kinder nicht? Wenn euch wirklich Kinder brauchen. Warum nehmt euch nur die Kinder, wenn alleinerziehende Mutter, wenn alleinerziehende Vater, nur genau diese Kinder sind euch scharf. Wenn du noch Telema. Ich will das auf Lingala sprechen, das euch übersetzen gehen. Wenn du noch Telema, bino tuba bote bino bana na Allemagne Telema. Bokenda ba gute arta na bangwana te. Gute arta akomaka papia mabe, akomaka kamakama mabe po ba tribunal ba boto la bino bana.
nde babotolanga mwana nga magloire balukaka kaka bazala na raison. Les Allemands sont les mauvais dans le monde. Ils sont pas bien. Ils sont là pour détruire les foyers des autres. Ils sont malins entre eux. Il faut faire attention avec cette gens. Babo tolo mwana te ozolela ozosala boye te totelema bafrike ebele bana nde bakenda bafamille me bozotelema te bozoloba te bavoka basalaka eloko te soki bandi kotumba bandako na bango wana baburo na bango wana oke osopeli yung amto na petrole na elongi otumbi ye nzoto wana bakotika ozwaka biso bana basaka bafamille na bango. Misu tozosala yango te boke kaka ndenge kaka kezet kizate leta elobi boye tokozwaka bana na biso te. Ngai so apesi nga mwana ngai te oyo nazobombela bango nakanisi bakotianga na journal na bango nakoriske vi na nga na mwana nga befoi mane torta arti jahre da unten schon Loch kommt auf, ich will meine Tochter haben. Nie eine Kinder im Heim will bis 18 Jahre nicht mit den Jungen geschlafen. Nie, es gibt nicht. Alle Kinder sind im Heim, auch wenn die junge Frau gegangen ist. Sie wird da gefickt im Heim. Sie wird vergewaltigt die Kinder im Heim. Ich habe alle Berichte. Ich werde das auch hier in meinem Video machen. Alle Berichte, wie die Kinder leiden, wie die Kinder die missbrauchen im Heim. Tag und Tag, eine Pflegefamilie, gleich. Stell dir mal vor, wenn der Vater schläft mit seiner eigenen Tochter. Und was ist denn mit unseren Kindern? In Heim, Erwachsene schlafen mit einem Baby, schlafen mit einem Kindern. In Pflegefamilie. Jeden Tag Bericht kommt. Aber bis heute Regierung wechselt sich nicht. Und sie bleibt da. Fang an, diese Leute zu zünden. Dann weißt du Bescheid, wie das Schmerzen ist, deine Kinder wegzunehmen, in andere Mutter zu geben. Das ist Katastrophe. Das ist nicht mehr normal. Ich leide nicht, aber ich bin genervt. Meine eigene Tochter, ich bin gut, ich dusche, ich koche, ich fahre Auto, ich mache alles. Nur jetzt meine Tochter auch zu passen, ich bin ein bisschen krank oder ich bin nicht zufällig meine Tochter groß zu ziehen. Fuck euch mal. Ja? Fuck euch mal. Teufel, Leute. Irgendwann, wir wollen uns Teufel kämpfen. Ich helfe viele Leute. Macht euch noch keine Sorge. Es will, Jugendamt nimmt deine Kinder, du gehst zu Teufel, schmeißt ihnen eine böse Krankheit und dann werden die Sachen irgendwann erledigt sein. Ich will das machen. Euer Name habe ich. Ich brauche nichts mehr viel von euch. Jeder von dem Jugendamt, wie euch meinen Namen kennt, genauso kenne ich euren Namen. Nur diesen Namen, was ich von euch habe, das reicht mir schon. Das reicht mir schon. Wenn meine Tochter Magloire, meine Tochter ist 2 Jahre, ist noch 5 Jahre, ist 6 Jahre geworden. Meine Tochter kommt nicht zurück. Ich denke, eure Familie will euch im Krankenhaus besuchen. Ich mache nicht mehr die Video. Ich weiß jetzt, was ich jetzt mache. Besser, ich will Teufel sein, als Teufel-Engel sein, als gute Engel zu euch sein. Weil ich bin viel zu gut, ich bin geduldig. Ich denke, ich bin blöd Kuh, die hier Neger euch sitzen hier, mich jetzt mit mir zu spielen wie ein Instrument. Aber es wird zu Ende sein. Meine Tochter zurück, bevor ich etwas Böses von euch einnehme. Wenn ich jetzt anfange, euch Teufel zu gehen, ich denke, ich will 5 von euch, Liebe wird zu Ende sein. Nicht tot, aber in den Rollstuhl setzen. Bring mich nicht in diese Situation. Bring mich nicht, dass ich jetzt Teufel beginne. Bring mich nicht. Bring mich. Ich habe katholische, ich habe christliche Familie. Meine Papa, meine alle sind christlich. Die stoppen mich. Aber so diese Stoppen, diese Geduld, habe ich nichts mehr. Besser, statt zu finanzieren zu jemand anderem, ich finanziere das bei den Teufel, Leute. Und wenn meine Tochter
Ich will das machen, weil es reicht mir. Meine Sohn will euch nicht, soll mich in Ruhe lassen, mit mir in Ruhe lassen. Dieses Video ist euer 221 Anfangen Januar ist mein erstes Video. Ich euch sage, lasst mich in Ruhe, lasst mich in Ruhe, lasst mich nur meine Kinder, gib meine Tochter zurück, Magloire. Eure Geschichte, euer Scheißgebabbelt kenne ich. Es interessiert mich meine Leben. Euer Leben interessiert nicht euer Leben und lasst mich auch meine Leben führen, lebend meine Kinder. Raus aus meinem Leben, raus aus meinem Leben. Gut.